Meine Schatte Hallo Ich spring auch runter, komm spring Spring Moin meine Mädels, schön, dass ihr wieder reinschaut Wie von euch verlangt, werde ich diesmal ein kleines Gewinnspiel starten Es wird einmal um 1.000 Vivax gehen, ich weiß, es ist viel, aber es wird etwas Es wird eine 10 Euro PaySafe Card sein, die ihr da gewinnt Ich würde den Code dann euch privat schicken, wenn ihr dann gewonnen habt Aber was ihr dafür, was ihr machen müsst, um mitzumachen, werde ich euch jetzt sagen Ganz wichtig, ihr müsst einmal ein Abonnent des Kanals sein Und was auf jeden Fall noch fresh wäre, wenn ihr die Glocke aktiviert habt So, dann seid ihr auch mal zu den Livestreams dabei, verpasst halt nichts Und wer auf jeden Fall fresh wäre, das machen würde So, um euch jetzt mal zu qualifizieren, müsst ihr einmal das Video kommentieren Indem ihr einmal Hashtag Free V-Bucks eingebt, dann qualifiziert euch dafür Und ja, das war's soweit Noch eine Kleinigkeit nebenbei am Rande Wenn natürlich ein nice, ihr seht ja grazie Das ist mein Stream-Overlay, das ist im Prinzip alles Und oben links läuft ein kleiner Clip, das ist der Clip des Tages Ich zoom mal kurz ran, zack in die DAG Das könnte im Prinzip euer Video sein Was ihr dafür machen müsst, ihr müsst einmal ein Video auf YouTube hochladen Dann schickt ihr mir den Link einfach an klumpi.tv.web.de Wenn das Video gut ist, kommt es dann halt oben rein Und läuft dann halt immer zu meinen Streams So, und ich hoffe, ihr schickt da ein paar Videos Ich wünsche euch auch viel Glück bei dem Gewinnspiel Und wie gesagt, der Gewinner wird dann privat von mir eine Nachricht kriegen Mit dem Code Und ja, wie gesagt, dann viel Spaß euch Und ich fährt da, Alter Hallo! Aua! Lol! Hab ich denn jetzt geholt? Jo, hast du geholt? Hab ich denn, hä? Lol! Muss ich mal abspeichern, das war sie so kurios irgendwie Oh mein Gott! Oh mein Gott! Holy shit! Oh mein Gott! Wow! Oho! Wo roll! Was ist das? Ja! Ich komme mit fünf Kanaden Oh mein Gott LOL WTF Digga Oh mein Gott Was I never ever set I'll be rich as Rocketfeller Oh, yeah Call on a seventy set Call on a seventy set Don't forget your hat But leave your dragged Go along the doorstep SkySweet Just direct your feet Till that sally, sally, sally Come on, here You better have a glenn You'll never have a glenn I'm sorry Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020